ist das schön. Ja. Unser Weg ist so ungefähr hier hoch, dass wir zwischen diesen beiden Gipfeln rauskommen. Auf dieser Grünfläche müssen wir jetzt unseren Weg bahnen. Klar, wir haben natürlich die Möglichkeit jetzt zu sagen, wir entscheiden für uns, wir gehen da zu diesem Busch. Für mich jetzt in Ordnung. Gut. Also das Ende von diesem Geröllfeld da. Ja, wenn ich das wüsste, wo wir hin müssen, dann würde ich es dir sagen. Geht? War ganz gut, jetzt bis da zu gehen. Also schräg rüber. So schräg hoch. Genau. Hola. From Germany. And you? How? You're on the HRP? Yeah. So the other side is easier. Easier, but a bit easier. But going down that side will be easier for you. Oh yeah, good, good. Okay. Enjoy your time. So, von dahin, da sind wir hochgekommen. Dann sind wir da auf den Gipfel hoch und dann hier auf der Ridge hier runter und da kommt Franzi hier lang und hier hoch. Ganz schön außer Atem. Nice. Yeah. Ball mal die Faust. Hast du gut gemacht. Steil. Ja, und so hoch und so abfällig und Exponiert. Heute waren 12 Stunden unterwegs. Ich würde sagen, wir sind 5 Stunden über Boulders gelaufen. ja. Das ist halt unsagbar anstrengend für den Krass, waren wir Körper. halt wieder 12 Stunden unterwegs? Ja, von 7 bis 7. Wahnsinn.
Und von den 12 Stunden habe ich, also ich ganz ehrlich, ich habe keine 20 Minuten gesessen. Nee. Du musst immer Gleichgewicht halten, musst immer gucken, also hast ja keinen Moment, wo du einfach mal gerade stehst. Oh, das ist ein sehr krasser Tag. Ein Schild? Ja. Am Tag wie heute? Ja. Wir müssen einen Weg, sondern auch ein Schild. Das ist ja Wahnsinn. Und jetzt sind wir hier an dem See. Und wie man hört, sind wir ganz schön müde. Und deswegen sind wir jetzt hier fertig und schlafen jetzt. Mhm. Guten Morgen. Wir sind wieder unterwegs. 9:06 Uhr. Wir sind heute sehr spät aufgestanden. Ich glaube um 7:30 Uhr haben wir uns aus dem Zelt gewurstelt. Ja, der gestrige Tag. Wahnsinn. Ich kann nur sagen, wir sind fix und fertig. Also die Knie tun echt auch ein bisschen weh. Boulderfelder hoch, Boulderfelder runter. Alles wegelos. Man hat wirklich nur einen GPS-Track, den man versucht zu folgen, aber es ist eigentlich nichts erkennbar. Also deine Auswahl an Möglichkeiten ist unendlich groß. Und bist du bei einem riesen Boulder einmal falsch abgebogen, hast du ein Problem und musst irgendwie alles wieder zurückgehen. Wirklich heftig. Meine Nerven waren irgendwann am Ende. Ich hatte keinen Bock mehr. Trotzdem hatten wir sehr, sehr schöne Aussichten. Das war schon sehr beeindruckend und sehr schön. Das erste Mal, dass Wasser leer war. Wir mussten uns wirklich das Wasser einteilen. Und es war super heiß. Ja, jetzt sind wir gespannt, was der heutige Tag bringt. Bis zum nächsten See. Und dann werden wir da die Nacht verbringen. Wie ist es? Beschissen. Warum? Ich kann nicht mehr. Ich kann das schon seit Stunden nicht mehr. Aber wir sind gleich da. Und dann muss ich was essen. Gleich heißt übrigens bestimmt noch eine Stunde. Du bist raus. Da ist unser Ziel, der kleine See. Das war hier noch an den Wasserfällen hoch. Reicht aber auch für heute.
Guten Morgen. Morgen. Wo waren wir heute Morgen? An dem See, an dem Tiny An dem Lake. kleinen See. 2070 Meter. Das war eigentlich ein ganz guter Weg, weil das Ding die ganze Zeit zigzag und das war jetzt nicht so krass. Also in der Mittelkarte mehr da über diese riesen Boulders da wieder. Ging eigentlich ganz gut. Dann sind wir da runter und es war wirklich sehr steil. Für mich war es das steilste und schwierigste Stück bisher auf der ganzen Tour. Ja? Krass. Ja, Wahnsinn. Das siehst du es bei mir. Das andere ist auch sehr gewöhnungsbedürftig, aber vom Schwierigkeitsgrad her nehme ich lieber ein bisschen klettern. Ja, wie gesagt, ich weiß gar nicht warum, aber ich fand es gar nicht so krass schlimm. Da geht's jetzt zum letzten Col. Da oben. Höchster Punkt heute. Kommt es mir nur so vor? Oder ist diese Kuh wirklich riesig? Ja, genau du. Dich meine ich. Wir stehen bereits auf dem zweiten Col. Das bedeutet automatisch, den ersten Col haben wir schon überwunden. Sind dann hier nach unten. Das war mal wieder super, super steil. Sind dann durchs Tal hier nach oben. Jetzt stehen wir auf dem Col Curious auf 2455 Meter. Und ihr seht schon, hier geht der Pfad entlang. Und wir müssen dann auf den nächsten Col. Und wie immer, sau anstrengend. Wir haben schon ein paar Liter Schweiß verloren. Aber wir haben wieder traumhaftes Wetter, es ist heute nicht ganz so heiß. Und freuen uns auf den weiteren Abstieg. Geschafft. 3 von 3 Calls. Und das gerade mal bis 10:44 Uhr. Krass. Sehr gut. Sehr geil. Hinter dem See ging es ja dann, also beziehungsweise es waren ja 4 Seen, die wir da gesehen haben. Da kommen wir her. Das war der letzte Col. Und dann ging es da ja bergab über dieses Kalksteinfelsen und das war echt gefühlt ein Labyrinth. Da haben wir uns auch so ein bisschen verdudelt. Sind immer den Steinmännchen gefolgt, aber irgendwie hat das nicht zum Erfolg gebracht. Naja, wir haben uns dann trotzdem irgendwie einen Weg gebahnt und irgendwann Dave und Jane getroffen und die waren auf dem Pfad. Wir sind dann zu denen hochgeklettert quasi. Ja, und kurz vor der Hütte haben wir dann eine Pause gemacht. Müsli gegessen, getrunken, Wasser aufgefüllt, ein bisschen Äuglein geschlossen. Und dann wollten wir weitergehen, waren dann an der Hütte und dann haben wir das Grummeln gehört. Die Wolken wurden grau, dann hat man mehr gegrummelt und dann dachten wir so, ne, dann warten wir da lieber, falls jetzt echt Gewitter kommt oder Regen oder was auch immer. Dann sitzen wir das eine Hütte aus und dann kamen ja immer mehr Leute. 14 Leute habe ich gezählt, krass.
Morgen. Guten Morgen. Da geht es jetzt durch, links um die Ecke, zu unserem heutigen höchsten Punkt. Geschafft. Schon wieder. Schon wieder. Ja. Für heute der höchste Punkt. 2595. Und wir haben 10:39 Uhr. Ui, 3 Stunden. Ja, ein neuer Tag, ein neuer Call. 1000 Höhenmeter in 3 Stunden. 1000 Höhenmeter in 3 Stunden, richtig. Ja. Naja, unser Startpunkt ist hier hinter 1000 Meter runter. Ja. Mhm. Also, gut. Gute Strecke hoch. Und jetzt? Und jetzt geht es 300 Meter runter zum Refugi Setescan. Ja. Das ist das erste Refugi seit 3 Tagen. Und wir freuen uns voll und wir haben voll Hunger. Wie war das Mittagessen? Das habe ich jetzt hier hochgeschleppt. Keiner hat gesagt, dass es hochgeht. Es hieß nur runter, deswegen habe ich mehr gegessen. Und wie hat es geschmeckt? Sehr gut. Es hat sehr gut geschmeckt. Was gab's? Es gab normales Brot, getoastet mit Omelette ohne Salz und dieser spanischen Tomatenstreichgeschichte. Und wie viel hast du davon gegessen? 2 Portionen. Dann ist, würde ich sagen, eine Portion jetzt wieder abgelaufen. Das wäre schlecht. Hoffen wir nicht. Wir haben noch einiges vor uns. Ja? It was at this moment that he knew. He fucked up. Was für ein herrlicher Ausblick. Wir sind jetzt hier nach unserer Mittagspause schon wieder einiges an Höhenmeter hochgestiegen. Und wo wir herkommen, ist dieser Pass. Wir sind dieses gesamte Tal nach unten gelaufen. Hier ist eine Hütte. Dort haben wir Mittagspause gemacht und sind dann hier entlang runter. Und hinter dem Hügel wieder alles steil nach oben. Wir sind jetzt hier auf 2200 Metern und der Pass dort oben waren 2600 ungefähr. Und jetzt werden wir wieder eine neue Bergview genießen und gehen jetzt erstmal wieder runter ins nächste Tal. Ein tiefer greifen auf der rechten Seite. Unten. Ja. Es gab auch keine Markierung. Wir sind jetzt nur entweder dem ausgetretenen Pfad oder wenn es keinen Pfad gab, den Steinmännchen gefolgt. Und irgendwie ist man, also wir sind ja die ganze Zeit im Tal entlang dem Flusslauf
Aber wir sind irgendwie nicht vorwärts gekommen. Also es ist sogar anders, wir sind vorwärts gekommen, aber es wurde nicht, wir sind nicht fertig geworden. Und irgendwann haben wir dann einmal den Fluss gekreuzt. Und dann waren wir immer noch lange nicht da. Dann ging es nochmal durch den Wald, richtig steil runter. Da mussten wir, glaube ich, nochmal 300 Höhenmeter oder so machen, ne? Als wir den Fluss gekreuzt haben. Dann war die ganze Zeit so ein heftiger Wind, wo man eigentlich immer das Gefühl hat, es wird gleich anfangen zu stürmen. Da geht es gleich weiter. Oder zu regnen, was es zum Glück nicht hat. Oh, das war alles, also das haben wir ja so gar nicht erwartet. Und eigentlich war es total schön, weil es ein super schöner, wilder Weg war. Aber irgendwie in dem Moment komisch, weil wir eben das nicht erwartet hatten. Als wir angekommen sind, hat es einmal gedonnert und dann hat sich der Himmel ein bisschen zugezogen, haben wir schon das Zelt aufgebaut. Aber es hat zum Glück nicht geregnet. Und dann waren wir jetzt im Fluss waschen und dann haben wir gekocht. Ja, und deswegen es war ein sehr aufregender Tag schon wieder, muss man sagen. Irgendwie ist jeder Tag aktuell aufregend. Aber ist ja auch irgendwie schön. Dann gute Nacht.